Du hast dich entschieden, ein 1v1 Knight zu werden und in diesem Guide werde ich dir hoffentlich beibringen können, welche Waffen, welche Sets, welchen Schmuck, welches Pet, welches Sockel und so weiter du alles brauchen wirst und hoffentlich alle deine Fragen beantworten können. Wie immer zu Beginn ein kurzer Disclaimer. Meine Guides richten sich vor allem an Free-to-Play-Spieler. Das bedeutet einfach, dass wir davon ausgehen, ihr benutzt keine Power-Ups, ihr habt kein High-Level-AM, der euch von Anfang an supportet. Das heißt schlechte Buffs. Wie gesagt, keine Power-Ups. Auch grundsätzlich gehen wir immer vom absoluten Minimum aus. Das heißt Sets nur +5 und so weiter. Also wirklich von absoluten Basic-Werten, damit da jeder was mit anfangen kann. Besser geht natürlich immer, aber wir gehen hier immer vom Standard aus sozusagen. Außerdem ist es so, dass wir hier davon ausgehen, dass ihr mindestens Level 60 Mercenary seid. Das heißt, wenn ihr noch nicht Level 60 Mercenary seid und da irgendwie noch Hilfe brauchen solltet, dann schaut auf jeden Fall bei meinen Mercenary Guides vorbei. Da habe ich einen AOE Mercenary Guide und einen 1v1 Mercenary Guide, wo ihr euch vielleicht noch Tipps und Tricks abholen könnt für die. Aber wir gehen hier, wie gesagt, davon aus, dass ihr bereits auf Level 60 seid. Dann fangen wir wie immer mit den Stat-Punkten an. Ich habe jetzt leider wieder mal nicht das perfekte Beispiel für euch, weil es handelt sich hierbei natürlich um einen 1v1 Guide. Aber ihr seht, mein Knight ist aktuell Full STA. Ich benutze meinen Main Knight momentan als Tank. Und entsprechend, ja, ist das jetzt natürlich wieder nicht die perfekte Vorführung dafür. Aber ich würde euch persönlich empfehlen, einfach auf Full STR zu gehen. Tatsächlich habt ihr als Knight grundsätzlich oder als Mercenary grundsätzlich weniger, vor allem so wie ich euch den Knight empfehlen werde, keine Attack-Speed-Probleme. Das heißt, ihr braucht grundsätzlich eigentlich keinen Dex und solltet einfach Full STR gehen für den maximalen Schaden. Bei den Skills ist es beim Knight tatsächlich relativ tricky, auch wahrscheinlich relativ überraschend für den einen oder anderen, dass die Skills tatsächlich gar nicht mal so unwichtig sind. Und entsprechend würde ich euch tatsächlich auch empfehlen, mit Level 60 eventuell euer Reskill zu benutzen, falls ihr irgendwie irgendwo merkt, okay, ich habe jetzt zu wenig Skillpunkte oder so. Vor allem, wenn ihr hier oben Skills benutzt habt, die braucht ihr ganz sicher nach Level 60 nicht mehr. Also könnt ihr eigentlich komplett reskillen und euch lieber auf die Buffs fokussieren, damit ihr auch waffenmäßig flexibel seid, falls notwendig. Und zwar ist es einfach so, ich werde jetzt natürlich die Skills nennen, die ihr braucht, wenn ihr meinen Guide befolgt. Solltet ihr natürlich etwas anders spielen, dann müsst ihr entsprechend halt vor allem bei diesen Skills hier aufpassen. Die Axe-Skills gelten nur für Äxte und die Sword-Skills nur für Swords. Und das geht natürlich für Big Swords und für One-Hand-Swords. Der Knight ist da relativ flexibel bzw. sehr vielfältig. Er kann Big Swords tragen, One-Hand-Swords, One-Hand-Äxte, Two-Hand-Äxte. Also er hat 4 verschiedene Waffen zur Auswahl und abhängig von der Waffe sind natürlich auch die Skills, die er dann auf Max, also Level 20 benötigt, entsprechend wichtig. Und das heißt, gegebenenfalls braucht ihr innerhalb von kürzerer Zeit, wenn ihr die Waffe wechseln sollt, zum Beispiel halt auch mal alle Skills auf Max. Also deswegen sollte man hier wirklich seine Skillpunkte dann verteilen. Natürlich, wenn ihr erstmal wisst, ihr spielt jetzt erstmal mindestens 15 Level dann nur mit der Axe, dann braucht ihr die Sword Skills natürlich erstmal nicht, keine Frage. Aber genau das müsst ihr euch halt vorher überlegen. Was ihr dann auf jeden Fall noch braucht, ist Empower Weapon und eben, wie gesagt, einen von den beiden Skills hier. Also entweder die beiden oberen oder die beiden unteren, also eins von den beiden Skill-Sets, besser gesagt, die gehören ja immer zusammen. Und das war's eigentlich bei den Mercenary Skills. Wenn ihr noch Schwert- und Schild Knight seid, könnt ihr Protection skillen, ist aber nicht der wichtigste Skill. Der funktioniert natürlich nur, wenn ihr ein Schild tragt. Aber sollten euch die Skillpunkte ausgehen, fokussiert euch auf jeden Fall auf diese Kombination hier, Empower Weapon plus, wie gesagt, oben oder unten. Aber wenn ihr noch Skillpunkte übrig habt, dann natürlich bei Schwert- und Schild Knight gerne noch Protection machen. Gibt euch aber nur Verteidigung, kein Damage. Dann sind wir im Knight Skill Tab. Ich habe jetzt hier leider alles gemaxt, aber ist nicht so wichtig, davon lassen wir uns nicht ablenken. Es sind nicht viele Skills, die für uns als 1v1 Knight interessant sind. Grundsätzlich hat der Knight eigentlich viele coole Skills, muss man sagen, aber ich werde jetzt natürlich auch eher die nennen, die halt für 1v1 Knight relevant sind. Das ist zuallererst mal Heart of Fury. Mit Level 60, funktioniert nur mit Schwert und Schild. Der Skill macht letztendlich nichts anderes, als unseren Schaden zu erhöhen. Außerdem gibt er uns zusätzlich noch 10% Attack Speed und 10% Crit-Rate. Hört sich ziemlich OP an und ist auch ziemlich OP, deswegen spielt man am Anfang eigentlich auch eher Schwert- und Schild Knight, weil durch diesen Heart of Fury Buff der Schwert- und Schild Knight einen krassen Damage Boost bekommt, der beim Two-Hand halt irgendwo ein bisschen fehlt. Außerdem struggelt der Two-Hand auch mehr mit Werten wie zum Beispiel Attack Speed, deswegen mit Level 60 dann wird es eher zu One-Hand gegriffen. Genau. Dann der nächste Skill, der noch relevant ist, ist Rage. Rage ist ein Skill, ähnlich wie bei vielen anderen Klassen. Man selbst wird stärker, aber man bekommt auch mehr Schaden. Die Verteidigung wird gesenkt, der Angriff wird erhöht im Endeffekt. Und ja, den Skill solltet ihr auf jeden Fall maxen. Ihr müsst euch jetzt selber immer angucken, okay, kann ich jetzt Rage benutzen? Also bei Giants oder so kann es durchaus mal sein, dass es klüger ist, ihn nicht zu benutzen, weil sonst stirbt man halt auch schneller oder wird vielleicht mal gewone-shottet, wo man vorher vielleicht nicht gewone-shottet wurde.
Also da muss man immer ein bisschen aufpassen, aber fürs normale Level normalerweise sollte man den immer aktivieren können, weil er wirklich nochmal gut den Damage eben erhöht. Genau. Und das sind eigentlich die einzigen Stealth-Buffs, die wirklich eine große Rolle spielen. Also die sollte man immer im Auge haben. Rage funktioniert auch mit Zweihandwaffen, by the way, also nicht nur mit Einhand. Und ja, das sind eigentlich so die wichtigsten. Dann kann man auch Pain Reflection später aktivieren, hält allerdings nur 5 Minuten und ist als Schadensreflexion für 1v1 jetzt nicht wirklich wichtig. Auch hier bei Giants oder so sicherlich hilfreich, wenn man 5k Crit frisst und dann ein bisschen was davon zurückwerfen kann. Ja, erhöht halt minimal den Damage sozusagen, beziehungsweise verringert die Zeit, die man für einen Giant oder so braucht, aber fällt nicht wirklich krass ins Gewicht, aber kann man auf jeden Fall aktivieren. Und ein weiteres Skill, der eher für Giants oder für Bossfights gedacht ist Pain Dealer. Pain Dealer funktioniert allerdings nur mit einer Zweihandwaffe. Und hier ist es schlicht und einfach so, dass man einen Angriff auf den Gegner macht und dann erhöht sich der Schaden der gesamten Gruppe. Also wenn man jetzt zum Beispiel in einer Party ist mit mehreren Leuten, dann macht jeder Charakter mehr Schaden an dem Boss, der Pain Dealer abbekommen hat. Ist ein ziemlich cooler Skill, ist so eine Art Debuff quasi, also senkt die Verteidigung des Ziels im Endeffekt einfach. Und ja, kann man sich auf jeden Fall, wie gesagt, für Bossmonster und für Giants auf jeden Fall mal im Auge behalten. Alle anderen Skills sind nicht ultra wichtig eigentlich für 1v1 Night, kann man mehr oder weniger ignorieren. Guard ist vielleicht noch interessant, der senkt wiederum die Angriffskraft und sorgt dafür, dass man mehr Schaden bekommt. Nein, weniger Schaden bekommt. Verdammt nochmal, jetzt bin ich komplett rausgekommen. Also Guard ist mehr der Tank-Skill. Schaden sinkt, der eigene Schaden sinkt, aber der Schaden der Gegner sinkt auch. Und zwar ziemlich extrem. Also den kann man sich vielleicht auch mal merken für Bossfights. Aber grundsätzlich als 1v1 kein Skill, den man oft benutzen wird. Dann beim Cloak, auch wieder das perfekte Beispiel. Ich habe natürlich den 8 STR Cloak, aber ich habe vorhin schon gesagt, wir gehen als 1v1 Night Full STR und damit tragt ihr natürlich auch den 8 STR Cloak, nämlich den Cloak of Strange. Beim Pet ist es wie bei den meisten 1v1-Klassen beim Knight. Es ist einfach stark davon abhängig, wie ihr euer Equipment aufgebaut habt. Also grundsätzlich, wenn ihr Full STR geht und einfach das Standard-Equipment habt, dann habt ihr normalerweise ein Crit-Rate-Problem. Das bedeutet, ihr habt zu wenig Crit-Rate in aller Regel. Und das heißt, vor allem im Low-Level natürlich, aber auch im High-Level lohnt sich grundsätzlich ein Crit-Rate-Pad. Crit-Rate-Pads sind meistens günstiger als Crit-Damage-Pads, haben meistens ein besseres Preis-Leistungs-Verhältnis als die Crit-Damage-Pads. Und ja, je nach Power-Ups, wie gesagt, wir gehen ja hier standardmäßig davon, dass ihr keine habt, permanent, wird in der Regel das Crit-Rate-Pad die erste Wahl sein. Sollte es halt so sein, dass ihr irgendwann mal richtig krasses Equipment habt und ihr seid auch in der Lage, permanent Power-Ups oder halt in vor allem Dungeon Runs oder so viel Power-Ups zu benutzen, dann kann sich natürlich ein Crit-Rate-Pad, ein Crit-Damage-Pad mehr rentieren. Also im Endeffekt schwankt ihr wie immer zwischen Crit-Rate und Crit-Damage, je nach Situation. In der Regel wird es ein Crit-Rate-Pad sein. Und je nach euren Pads ist auch wichtig, dass ihr eure Sockel ausrichtet. Das heißt, wenn ihr jetzt ein Crit-Rate-Pad benutzt, dann werdet ihr eure Sockel, also wie in meinem Fall zum Beispiel, ich habe hier 30% Crit-Damage in meiner Waffe, das heißt 10 4&A-Karten sind das. Wenn ihr ein Crit-Rate-Pad habt, dann habt ihr eher Crit-Damage in der Waffe. Wenn ihr ein Crit-Damage-Pad habt, dann habt ihr eher Crit-Rate in der Waffe. Weil ihr wollt schon eigentlich immer die 100% Crit-Rate oder so nah wie möglich an die 100% Crit-Rate rankommen und logischerweise das dann kombinieren mit möglichst viel Crit-Damage. Beides macht meistens keinen Sinn, also ein Crit-Rate-Pad und Crit-Rate-Sockel macht dann eher weniger Sinn, außer vielleicht im Low-Level, wo ihr noch weit von 100% Crit-Rate so oder so entfernt seid. Aber grundsätzlich nimmt man immer das Gegenteil dann als Sockel oder als Pad, je nachdem. Element +1 reicht beim Knight, genau wie beim Blade ist es so. Ihr bekommt durch Empower Weapon bereits den höchsten Elementarschaden durch eure Waffe. Mein Knight hat aktuell sogar 0 Element drauf, weil ich mit dem noch nie wirklich 1v1 gespielt habe, beziehungsweise kämpft er immer nur gegen Clockbox und da ist ein Element sogar schädlich, deswegen hat er kein Element drauf. Aber grundsätzlich Element +1 reicht. Alles drüber ist nur für die Optik und eigentlich Geldverschwendung, wenn man es rein vom Praktischen sieht. Das heißt, da braucht ihr nicht zwingend ein hohes Element auf eurer Waffe. Bei den Buffs ist es so, auch hier wieder eigentlich wie bei jeder 1v1-Klasse, ich persönlich würde Mantis-Sign priorisieren mit meinem Support-Character, einfach weil Mantis-Sign die Bufflänge und die Buffhöhe von allen anderen Buffs um grundsätzlich mindestens 1 erhöht, wenn man Mantis-Sign Max hat. Das heißt, da hat man schon mal sehr viel wieder Payback sozusagen von Mantis-Sign. Wie gesagt, außerdem die Bufflänge erhöht sich. Der zweitwichtigste Buff, oder eigentlich der wichtigste Buff nach Mantis-Sign, wäre dann Haste. Haste, super wichtig. Und Accuracy, auch Hitrate, ist super wichtig. Wichtiger als Beef-Up, das verstehen die meisten Leute auch eher nicht so. Vor allem Low-Level ist Hitrate sehr wichtig. Und danach könnt ihr theoretisch statten, wie ihr wollt. Also ich würde grundsätzlich gehen, wie ihr wollt.
Ich würde grundsätzlich jeden Skill mal mindestens auf 1 haben. Ist immer blöd natürlich, wenn man so Skills auf 1 hat und denkt sich so, ja, aber 1 ist besser als nichts, plus durch euren Int-Wert von eurem Supporter kriegt ihr immer noch ein paar Level drauf. Also ihr kriegt immer noch einen kleinen Bonus, vor allem durch Mantis Sign Max, das heißt jeder Buff ist dann mindestens Level 2, in der Regel höher. Und das heißt, ihr habt dann immer schon trotzdem noch ein paar Werte, ihr habt trotzdem ein bisschen SDR, ihr habt trotzdem ein bisschen Dex, ihr habt trotzdem ein bisschen Blockrate und so weiter. Und danach könnt ihr es euch im Endeffekt aussuchen. Wenn ihr jetzt extrem struggelt, weil euch die Monster die ganze Zeit töten, ja dann skillt ihr halt eher Heap Up. Wenn ihr nicht damit struggelt, wenn ihr einfach nur mehr Damage wollt, dann skillt ihr halt zuerst Beef Up. Also das hängt halt immer davon ab, in welcher Situation ihr euch jetzt befindet. Aber Mantis Sign, Haste und Accuracy würde ich euch wirklich ans Herz legen, diese 3 zu priorisieren. Danach könnt ihr im Endeffekt machen, was ihr wollt. Ist dann nicht mehr so gewichtig wie diese 3. Für den Schmuck habe ich jetzt auch ein exotisches Beispiel, aber zumindest ist es richtig. So viel kann ich auf jeden Fall sagen. Also, standardmäßiger Schmuck mit Level 60 ist 2x Strength plus 1, 2x Mightier plus 1 und eine HP-Necklace. Sollte alles in allem so maximal 15 Millionen Penya kosten, je nach Wirtschaftssituation vielleicht auch mal 20 Millionen. Ist aber super günstig, kann man sich echt einfach leisten. Und das heißt, letztendlich wollen wir auf den Ringen so viel STR wie möglich, auf den Ohrringen immer zusätzlichen Schaden, also Mightiers oder Demois, so viel wie möglich. HP-Necklace würde ich wirklich vernachlässigen. Ihr seht auch hier, meine Sachen sind alle hier über plus 10 geupgradet, nur die Necklace ist auf plus 7, einfach weil es nicht so wichtig ist. Ja, also Necklace immer ein bisschen vernachlässigen, gibt viel zu wenig HP dafür, was diese Upgrade-Stufen kosten würden. Also da kann man sich ruhig mit dem Minimum begnügen. Und ja, wie gesagt, einfach 2x SDR-Ringe und 2x zusätzliche Schadens-Ohrringe. Und dann kommen wir schon zu den Set-Upgrades, bevor wir uns die Sets direkt angucken. Also bei den Sets-Upgrades ist es auch wie immer, am besten macht ihr das Ganze so, im Low-Level plus 5 anpeilen. Plus 5 ist schon recht wichtig oder gut, das ist so das Standardmäßige eigentlich. Also plus 5 sollte man eigentlich immer haben, sobald man ein Set trägt. Im Standardfall ist es Comet-Set erstmal, aber dazu kommen wir gleich noch. Also schon immer gucken, dass es möglichst plus 5 ist. Sockel, was ihr euch halt leisten könnt, beziehungsweise am besten ihr kauft euer Equipment schon ein bisschen geupgradet, das ist meistens günstiger. Ja, 2 Sockel reichen am Anfang erstmal, also da müsst ihr euch auf jeden Fall keinen Kopf machen. Es reicht auch erstmal ein cleanes Comet-Set mit Level 30, also ist auch gar kein Stress. Aber in der Regel sage ich persönlich immer so, bis Level 104, also bis 105 besser gesagt, reichen 3 Sockel mit 4% Lightning-Karten. Und plus 6 reicht grundsätzlich auch. Plus 6 kann man noch machen, wenn man plus 5 bereits hat und über genügend Power Dice verfügt, dass man sich plus 6 auch noch holen kann. Macht keinen riesigen Unterschied. Also wenn ihr nur plus 5 habt, macht euch auch keinen Kopf. Aber plus 6 wäre natürlich ein kleines bisschen besser. Und wie gesagt, 3 Sockel bis 105. Ab 105 will man dann schon immer plus 8 und 16% ATK haben. Hier nochmal ins Herz gelegt, kauft euch das Equipment, kauft euch das unbedingt. Upgradet es nicht selber, plus 8 upgraden, 4 Sockel upgraden. Würde ich stark davon abraten. Das lohnt sich wirklich nicht in aller Regel. Und jetzt gucken wir uns zusammen noch die Sets und die Waffen vom Knight an. Angefangen mit den Sets, das können wir ganz schnell abfrühstücken, weil das ist wirklich sehr simpel. Wir starten, wie schon gesagt, auf Level 30 mit dem Comet-Set. Was gibt uns das? Es gibt uns Hitrate, Crit-Rate und Attack Speed. Das sind die 3 Power-Werte, die jeder 1v1ler möglichst schnell haben will. Also alles auf 100% im Endeffekt, auch wenn Hitrate natürlich gecapped ist bei unter 100%. Aber das sind so die 3 Werte, die man immer möglichst hoch haben will. Und genau diese 3 Werte gibt uns das Set. Dann geht das Ganze weiter auf Level 90. Da kriegen wir die leicht geupgradete Variante von dem Comet-Set mit mehr Crit-Rate und Hitrate. Hier ist es halt so, ein Wechsel ist nicht zwingend notwendig. Es gibt Leute, die leveln mit dem Comet-Set auch bis 105. Ist natürlich auch davon abhängig, wie krass ist euer Comet-Set. Ich persönlich würde einen Wechsel auf jeden Fall empfehlen, weil mit Comet-Set kriegt man halt schon heftig auf die Schnauze, muss man sagen. Also man kriegt sehr viel Schaden, wenn man ein Comet-Set trägt. Mit dem Whis-Set, vor allem weil es ein Knight-Set ist und Knight-Sets haben grundsätzlich einen sehr hohen Death-Wert auch, kriegt man deutlich weniger Schaden auf jeden Fall. Außerdem macht man auch mehr Schaden. Und ich finde immer von Level 90 bis 105 1v1 dauert schon ganz schön lange. Also es ist nicht so, dass man innerhalb von 5 Minuten dann von 90 auf 105 gelevelt hat, sondern da ist man schon eine Weile unterwegs. Das heißt, der Wechsel lohnt sich in aller Regel, vor allem wenn man kein sehr gutes Comet-Set bereits besitzt. Danach folgt dann das Extros-Set auf Level, oder Ectros-Set ist egal, auf Level 105. Auch hier wieder die gleichen Werte im Endeffekt, nur Hitrate fällt leider raus. Hitrate wird hier ausgetauscht durch Crit Damage. Hier haben wir Crit Damage, Attack Speed und Crit-Rate. Zu guter Letzt kommen wir dann zum Cryrose-Set. Da wechseln wir auf 135 nochmal. Das gibt uns insgesamt 35% Crit-Rate, wieder Attack Speed und Crit Damage, also auf jeden Fall das absolute
Giga-Chat Knight Set. Danach kommt tatsächlich noch eins, aber das ist aktuell noch unmöglich zu erreichen. Und ich denke, das wird auch noch eine sehr lange Zeit so bleiben, dass es für die meisten Leute einfach viel zu teuer sein wird, preis-leistungsmäßig. Das wäre das Main-Bound Set, heißt das hier in männlich. In weiblich heißt es Main-Tress. Ja, das ist natürlich nochmal ein bisschen besser, gibt uns nochmal 5% mehr Crit-Rate, nochmal mehr Crit-Damage, hat noch so einen zusätzlichen Skill und ja, alles in allem natürlich das Nonplusultra für den 1v1 Knight, aber wie gesagt, sehr teuer, also das 135er Set, zumindest zum jetzigen Stand, tut's erstmal auch. Und dann wahrscheinlich zum kontroversesten und interessantesten Teil des ganzen Guides, die Waffen vom Knight. Ja, hier ist der Knight wirklich eine der 1v1-Klassen, abgesehen vom Blade vielleicht, aber tatsächlich noch mehr als beim Blade. Ich habe es ja vorhin, glaube ich, schon mal angesprochen mit den 4 verschiedenen Auswahlmöglichkeiten. Natürlich nicht auf jedem Level. Es gibt halt Waffen, die sind auf einem gewissen Level dediziert dazu, dass sie 1v1-Waffen oder AOE-Waffen sind. Beispiel dafür wäre zum Beispiel Guardian Sword auf Level 60, ist eher eine AOE-Waffe. Guardian Big Axe auf Level 60 ist eher eine AOE, also ist eine AOE-Waffe, kann man besser gesagt sagen, oder ist eine defensive Waffe. Und da hat man natürlich jetzt nicht die freie Auswahlmöglichkeit, okay, ich kann jetzt eine von 4 verschiedenen Möglichkeiten ausprobieren, sondern meistens sind es dann doch nur 2 oder 3 Möglichkeiten. Es sind eigentlich selten 4. Aber trotzdem hat man grundsätzlich eine große Auswahlmöglichkeit des Knight. One-Hand Axe, One-Hand Sword, Two-Hand Big Sword und Two-Hand Big Axe. Also man hat meistens 4 Auswahlmöglichkeiten und das ist schon ziemlich einzigartig und heftig. Meine persönliche Empfehlung ist hier erstmal die Guardian Axe mit Level 60 als Einhand-Knight, das heißt Schwert- und Schild-Knight, gepaart mit einem Ancient Shield wäre das dann, aber dazu kommen wir auch gleich noch zu den Shields. Dass ihr das tragt mit Heart of Fury. Hier ist wirklich sehr wichtig, dass ihr genügend FP-Potions immer dabei habt, damit Heart of Fury durchgehend aktiv sein kann, weil Heart of Fury verbraucht eure FP und erhöht dadurch euren Schaden. Also das ist ganz wichtig, dass ihr immer FP-Potions dabei habt, vielleicht sogar Vitaldrink X, wenn es euch nerven sollte. Kann man dann auch paaren mit einer Patient Necklace, dass ihr nicht ganz so viel FP-Kosten habt. Funktioniert natürlich nur, wenn ihr genügend HP habt. Muss man immer so ein bisschen jonglieren, aber das kriegt man sehr schnell raus. Das ist jetzt nicht wirklich kompliziert, muss man sagen. Und ja, die Guardian Axe ist einfach die Level 60er Waffe, die den meisten Schaden macht. Solltet ihr hier aber strugglen, das heißt, solltet ihr hier quasi sagen, Guardian Axe ist mir zu teuer, ich will lieber eine Low-Budget-Variante, dann nehmt die Crit-In Axe für Level 57. Die habe ich tatsächlich vergessen aufzumachen, aber das ist ganz schnell erledigt. Die heißt Crit-In Axe, ist eine braune Waffe für Level 57 und gibt ebenfalls wie die GX 7% Crit-Rate. Die GX hat natürlich einen wesentlich höheren ATK-Wert und gibt noch zusätzlich STR. Macht jetzt natürlich nicht die Welt aus, aber macht auf jeden Fall mehr Schaden. Das ist kein Geheimnis. Und ja, aber falls ihr da strugglen solltet mit der GX, dann Crit-In-Axe, die kann man meistens selber droppen. Wenn man da schon mal ein Gespür für hat, okay, ich brauche die, dann muss ich da drauf achten, wenn ich die droppe, dass ich die aufhebe. Ansonsten wird die normalerweise für maximal 1 Million Penja bei anderen Spielern im Shop verkauft. So levelt ihr dann bis tatsächlich einschließlich Level 90. Also man könnte auf 75 durch einen His-Sword auf den His-Sword wechseln, sollte aber in der Regel für weniger Schaden sorgen. Das heißt, ihr bleibt in der Regel bei der GX bis Level 90. Auf Level 90, wenn ihr beim Most DPS bleiben wollt, solltet ihr dann auf eine Angel Big Axe wechseln. Die gibt 15% Crit Damage und 25% Crit Chance. Das ist also ein massives Gerät, das uns direkt mal einen fetten Crit-Rate-Boost, Crit Damage nicht so sehr, vorbeibringt. Theoretisch könnt ihr natürlich auch weiter Schwert und Schild leveln, wenn ihr das unbedingt wollt. Also hier kommt es natürlich darauf an, wollt ihr zwingend in eurem Schema bleiben Schwert- und Schild-Knight oder wollt ihr einfach nur 1v1-Knight spielen? Das kommt natürlich drauf an. Wenn ihr Schwert- und Schild-Knight bleiben wollen würdet, dann würdet ihr einfach die Angel Axe One-Hand nehmen. Ansonsten würde ich persönlich die Angel Big Axe empfehlen. Dann auf 105 wechseln wir leider auf Legendary Golden Big Sword, nicht die Big Axe, weil die Big Axe für Level 105 ist leider die AOE-Waffe. Hier wäre es natürlich auch wieder möglich, 1v1 zu bleiben. Schwert und Schild zu bleiben, meine ich natürlich. Falls ihr das wollt, dann nehmt die Legendary Golden Axe. Dann geht es weiter mit Level 120. Da wechseln wir dann wieder auf eine Axe. Also ihr seht schon, das ist immer ein bisschen komisch bei Knight. Wobei hier haben wir tatsächlich die Möglichkeit, Bloody Slayer oder Bloody Executioner zu nehmen und beide haben tatsächlich 1v1-Werte. Also 120 ist das erste Level, wo wir tatsächlich alle 4 Waffen nehmen können und alle 4 haben 1v1-Stats, weil es für die AOE-Waffen nochmal eine zusätzliche neue Serie gibt, die es davor nicht gab. Und zwar haben wir hier Bloody Executioner, wie gesagt. Möglichkeit wäre auch Bloody Slayer. Mit dem Executioner solltet ihr in der Regel mehr Schaden machen. Und bei den One-Hand-Waffen wieder das gleiche. Wenn ihr One-Hand bleiben wollen würdet, würdet ihr eher eine Bloody Axe nehmen. Und ja, dann haben wir noch zu guter Letzt das Lusakas Heavy Crystal Sword.
Hier ist es grundsätzlich so, ne, Moment mal, die Lucagas Crystal Axe, wieso habe ich das Sword aufgemacht? Egal. Wir haben die Lucagas Heavy Crystal Sword und Axe. Ist jetzt Wurst, ich habe auf das Falsche geklickt, sehe ich gerade. Habt ihr auch wieder die Auswahlmöglichkeit zwischen Big Axe, Big Sword, One-Hand Axe, One-Hand Sword. Grundsätzlich, bei One-Hand spielt es eigentlich keine Rolle. Das wurde im letzten DPS-Ranking, da könnt ihr das auch nochmal nachgucken. Einfach auf YouTube nach Flyve DPS-Ranking September, also Flyve Universe natürlich suchen. Da seht ihr, dass die 1v1-Variante für Schwert und Schild tatsächlich egal ist, ob ihr Axe oder Sword nehmt. Der Most Damage ist bei beiden ziemlich genau gleich, macht kaum einen Unterschied. Meistens sollte halt die Axe minimal vorne sein, aber wirklich nur sehr minimal. Und ja, bei den Big-Waffen ist es eigentlich ähnlich, da ist der Unterschied auch minimal, aber tatsächlich ein kleines bisschen größer, also da will man eigentlich schon lieber immer die Big Axe nehmen. Big Sword ist dann halt in der Regel auch ein bisschen günstiger, also das ist halt immer so ein bisschen hin und her. Aber tatsächlich ist es bei Knight ganz interessant, dass es keine so riesige Rolle spielt, für welche Waffe man sich entscheidet. Der Damage ist immer annähernd ähnlich, also macht minimale Unterschiede. Ich habe es mal ausgerechnet, ich glaube, der Vergleich zwischen Two-Hand- und One-Hand-Waffen bei Knight ist tatsächlich irgendwie 2,5% oder so, laut dem letzten DPS-Ranking. Und das ist natürlich extrem wenig, also 2,5% mehr Schaden ist nicht viel. Aber Most Damage in der Regel mit Two-Hand, Axe und also bei Schwert und Schild, wie gesagt, spielt es keine Rolle. Also es heißt Schwert und Schild, aber man kann auch Axe und Schild nehmen, ist vollkommen egal. Solange ihr 100% Attack Speed habt, macht es überhaupt keinen Unterschied. Und der Damage sollte, wie gesagt, bei Schwert und Schild eigentlich immer ungefähr der gleiche sein. Ebenfalls nachzugucken im DPS-Ranking. Und so viel also zu den Waffen. Lange Rede, kurzer Sinn. Im Endeffekt könnt ihr euch frei entscheiden, welche Waffe ihr nehmt. Ich persönlich würde bis Level 90 die G-Axe nehmen und danach immer die Two-Hand-Damage-Variante, vorzugsweise die Axe nehmen, wenn es geht, also die Big Axe. Und das wäre meine Empfehlung, wenn ihr davon abweichen wollt. Grundsätzlich, wie gesagt, macht das keinen riesigen Unterschied und bleibt einfach eurem Spielstil treu. Beziehungsweise, wenn ihr halt unbedingt einen schweren Shield Knight spielen wollt oder Axe und Shield Knight, dann macht das einfach. Lasst euch da nicht beirren. Zu guter Letzt die Schilde, findet man das der langweiligste Part, weil Schilde in Flyve Universe für 1v1 eigentlich wirklich kaum eine Rolle spielen. Also solange ihr Schwert- und Shield Knight seid, tragt ihr in der Regel das Ancient Schild. Ivalice Schild lohnt sich in der Regel nicht, ist viel zu teuer dafür, dass es einfach nur einen Stat mehr gibt und minimalen Death-Vorteil hat. Death interessiert uns ja 1v1-mäßig eigentlich nicht so sehr. Und ja, gut, später dann haben wir sowieso kein Schild mehr. Wie gesagt, ich bin persönlich mehr der Two-Hand-Knight. Solltet ihr weiter Schwert und Schild spielen, dann wäre es halt erst das Azur-Schild. Theoretisch das Korallenschild, wobei das auch relativ teuer ist und auch nur 3 Stats mehr gibt, also ist auch nicht so heftig. Und danach wäre es halt das ultimative Lucagas Crystal Shield, aber das ist halt wirklich extrem teuer. Also da habt ihr, wie gesagt, auch möglichst immer Preis-Leistung halt zu gucken. Ich meine, wenn ihr euch ein Korallenschild leisten könnt, holt euch ein Korallenschild. Ansonsten passt auf jeden Fall auch das Azurschild, ist wesentlich günstiger und ist kaum schlechter. Also ist im Endeffekt einfach abhängig davon, wie viel Geld ihr dafür zur Verfügung habt. Schilderweckung, auch die spielt kaum eine Rolle. Natürlich ist es gut, wenn ihr zum Beispiel 15% Blockrate oder so habt, aber grundsätzlich sind es immer defensive Werte, die euren Schaden in der Regel nicht erhöhen können. Und dann hoffe ich dieses Mal aber wirklich, dass ich nichts vergessen habe. Beim letzten Guide sind mir danach direkt noch 2 Sachen eingefallen, sobald ich es hochgeladen hatte und fertig war mit dem Video, direkt was eingefallen. Heute müsste es aber eigentlich passen, denke ich. Und ja, viel Spaß auf jeden Fall mit Knight. Ich persönlich finde, Knight ist eine super coole Klasse, die auf jeden Fall echt underappreciated ist von der Community. Wird sehr wenig gespielt, vor allem die deutsche Community ist bei Knights wirklich vollkommen raus. Also Knight wird kaum gespielt bei den Deutschen und meistens nur als Tank oder AOE. Selten 1v1. Finde ich immer recht schade, weil die Klasse einfach cool ist, cool aussieht und mittlerweile sogar eine eigene Ritterrüstung hat. Also zumindest Skin-mäßig, Speedset-mäßig finde ich es auch ganz cool. Und ja, auf jeden Fall viel Spaß mit eurem 1v1 Knight. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Guide weiterhelfen. Falls ihr weitere Fragen habt oder ich doch irgendwas vergessen habe, schreibt es auf jeden Fall in die Kommentare. Und ansonsten schaut gerne auch im Twitch-Stream vorbei. Twitch-Link ist in der Videobeschreibung. Da könnt ihr mir auch immer gerne Fragen stellen. Und ansonsten sehen wir uns im nächsten Flyve Universe Video oder eben im Livestream. Bis dahin, haut rein und ciao, ciao.